So, wir machen jetzt einen Ausflug. Ich hoffe, du hörst mich gut, weil ich habe ein Mikrofon so ein bisschen woanders reingesteckt. Jetzt klingt irgendwie komisch an. Auf jeden Fall fahren wir jetzt Richtung, da ist so ein Riesensee, fahren wir hin. Ich will jetzt so ein bisschen längere Strecken zu fahren, weil ich, wie du schon gehört hast, gesehen hast, meine letzte, oder wird das vielleicht ein vorletzte Video sein. Ich planiere eine lange Fahrt, also für mich ist das lang mit dem Quad. Ich habe noch nie so eine lange Strecke gefahren. Das wird so ungefähr 4000 Kilometer sein, ab nach Schweiz. Zelt, Quad, ich und die Berge. Ne? Ich habe mir jetzt eine, wie nennt man das Ding, Ritzel vorne dran gemacht, 16er Reifen, also ich habe meine Stollreifen jetzt weggemacht. Ich habe keinen Bock mehr auf die sind viel zu laut und hier gibt es auch kein Gelände sozusagen. Ne? TÜV habe ich jetzt neu. Heute habe ich eine Plakette bekommen, deswegen mit guter Laune, Top-Wetter will ich jetzt rausfahren und so ein bisschen üben, gucken, wie er sich so verhält, so lange Strecke und wie ich mich so fühle, ne? Weil 4000 Kilometer, das ist schon, also mache ich zum ersten Mal sowas, werde ich. Und Reifen muss ich noch auslüften, Mann, ich hoffe, du hörst mich gut, Reifen muss ich noch auslüften. Jo. So geht eigentlich, aber muss man machen. Der fährt sich jetzt richtig, also viel besser. Ich hatte am Anfang, wo ich ihn gekauft habe, ich hatte 14er Ritzel und so. Man muss, wenn du anfängst zu fahren, dann musst du richtig schnell so 1, 2, 3, also ich meine Gang hochzuschalten, ne? Und jetzt ist das alles so locker und ja, also auf jeden Fall besser. Autobahnfahrt ist langweilig. Ich wollte durch den Staat fahren, aber ich habe noch keine Halterung für mein Handy, deswegen muss ich Autobahn fahren. Ich habe mir einfach die Strecke gemerkt und jetzt fahren wir hin, machen ein bisschen Drohnenaufnahmen, wird schön. Also bis gleich. Wir gehen jetzt schnell pinkeln. Ich lasse den Rucksack hier kurz. Das ist ein Dixie. Ich hoffe, der ist offen. Ja. Riecht gut. Riecht gut. So, danke Dixie. Aber ich habe langsam Bock auf meinen Tee. Wir machen jetzt uns ein Feuer. Wir suchen jetzt einen Platz. Sind hier irgendwo Bären unterwegs? Außer mir. Vielleicht kann ich da lang. Hier gleich runter und da an Wasser. Ja, wir machen gleich die Pause. Fliegen eine Runde.
und machen uns einen Tee. Ja. Und entspannen euch. Und ein bisschen. Dann zeige ich euch auch, was ich mir so gekauft habe. Das ist einmal so ein Becher. So einen kleinen Becher. Packe ich mal aus. So 500 Milliliter mit so einem Deckel. Zack, zack. So in der Firma, ist keine Werbung. Könnt ihr vielleicht gucken oder ich verlinke einfach unten in der Beschreibung. Könnt ihr dann gucken. So, ich muss mich ein bisschen hier ausziehen. Und einmal so ein Ofen. Ist nicht aus Titan, ist ganz normal Stahl. Ne? War auch nicht teuer, werde ich auch verlinken. Also werde ich jetzt, werden wir jetzt zusammen aufbauen und dann, wem es gefällt, dann wem nicht, kannst du den Soße holen, wenn du willst. So, das sind so Dinge. Einmal, Moment, nein, nicht so, nein, nicht so, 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 zack, eine Seite, hier ist ein Logo, was gehört, scheißegal, wir machen ja kein offenes Feuer, ne, sondern schön geschützt. Und klein, kontrolliertes Feuer sozusagen. Ich bin ein ausgebildeter Schornsteinfeger. Du weißt schon, was ich meine. Nein, Spaß. Bin ich nicht. So. Unterboden kommt ja hier. Aber wir brauchen jetzt keinen Unterboden, weil wir machen das auf den Asphalt drauf. Aber ich zeige euch dann trotzdem, wie das komplett aufgebaut aussieht. Kommt das dann so drauf. Zack. Das Ding kommt dann hier so drauf. Zack. Hier kannst du dann deinen Topf draufstellen. Falsch rum. Erstmal der Kollege hier. Dann, Entschuldigung. So. Und dann kommt der hier drauf. So. Becher. So sieht das dann aus. Wir suchen jetzt ein bisschen Holz. Also ist ganz schön genug Holz, ne? Und machen Feuer. Machen wir nochmal Wasser rein.
kochen uns einen Tee. Das würde reichen. Ich habe jetzt ein Mesmer. Klassik-Tee. Ganz normal. Ohne Schnickschnack. Wir müssen noch Holz nachlegen. Wartet. Der verbrennt richtig schnell. Unnormal schnell. Fast umgekippt. Hier sitzen. Nummer 1. Zack. Und natürlich Zucker habe ich auch mit. Zucker. Tee ohne Zucker. Ne, gibt es nicht. Gibt's nicht. Nein! So, und jetzt können wir uns hinsetzen und ein bisschen chillen. Entspannen und Tee genießen. Mal was anderes, ne? Nicht einfach nur so rumballern. Ist noch heiß. Wie ich schon gesagt habe, ich möchte meinen Quad verschenken. Zum 100. Mal, ne? Also lass ein Abo da. Vielleicht gewinnst du ihn. Und ich plane eine Reise nach Schweiz. Schön durch den Alpen da. Also wenn du mich unterstützen willst, weil Benzinpreise sind ganz schön heftig geworden, kannst du, also ich verlinke unten mein PayPal. Ich verlinke unten mein PayPal, kannst du dann da so, vielleicht hast du so 5 Euro, die du nicht brauchst, kannst du dann spenden für den Sprit. Ja, 4000 Kilometer. Ich freue mich drauf. Mit dem Quad. Sowas kenne ich gar nicht, also kein Deutscher hat das, glaube ich, gemacht. Oder? Wenn ja, schreib einen Kommentar. Und schick mal einen Link zu diesem Video. In den Kommentar. Oh, ist das gut. Mein Gott, ey. Aber ein bisschen zu warm. Ich habe so einen Pulli an. Und dann noch Körperschutz. Heute werde ich so ungefähr 140 Kilometer fahren und gucken, wie das so ist. Und so am Tag, ich glaube, werde ich dann, also wenn ich losfahre, nächsten Monat vielleicht, Ende, wenn ich losfahre, dann werde ich so ungefähr, mal gucken, so 300 oder 400 Kilometer am Tag schaffen. Oder ich habe mir überlegt, wenn ich durch Deutschland fahre, dann versuche ich diese 600 Kilometer bis Schweiz einfach durchzuballern. Aber mal gucken, muss ich alles noch gucken, rechnen. Und ich will ja schöne Strecke sehen und nicht einfach nur durch die Autobahn fahren, weißt du, was ich meine? Das ist auch voll scheiße. Deswegen muss ich noch planen. Vielleicht fahre ich durch Holland und dann so weiter runter bis Frankreich. Und dann, also wenn du Karte jetzt vor sich hast, nach links, Holland, runter bis Frankreich. Und dann nach rechts, Schweiz, also Schweiz durchfahren, durch die Alpen. Und dann
wenn ich durch bin, wieder nach oben, also immer, also dann einfach gerade Strecke aussuchen, schnellste Strecke und dann ab nach Hause, ne? Ja, ich glaube, das wird richtig gut sein. Schön mit Zelt, kein Hotel oder so, schön draußen pennen, ne? Mal was erleben hier, Junge, was ist los? So, ich habe meine Sachen gepackt, Feuer gelöscht, Müll mitgenommen. So, nochmal gucken, ob ich alles mit habe. Handschuhe nicht vergessen. Und jetzt gehen wir wieder hoch und fahren wir dann Richtung diese. Wir fahren jetzt irgendwo hin. Scheißegal. Ah, wir müssen erstmal tanken auf jeden Fall. Das ist jetzt das Wichtigste. Wir müssen jetzt Tankstelle finden und tanken. Also los geht's. So, ich habe gerade schön lecker gegessen, Würstchen mit Toaster und mit Seife würde ich schon sagen, mit Senf. Mit Senf, mit Senf. Ich brauche eine Tankstelle, unbedingt. Die hat mir gesagt, hier einmal da und hier und dann fahr einfach, sagt die, dann nach 3 Kilometer hast du das. Okay, wenn du meinst, wenn du, oh, ein Quad, einer Yamaha, ich. Hallo? Okay. Hey! Du Hund! Zack. Ich habe mir eine neue Tankdeckel bestellt. Den betreibt's nicht, Maxim. Zack. Bisschen Körper die Erde, ey. Holy shit. Ist das Gras? CBD ist es. CBD. Alles klar. Tschüss.
schreibt einen Kommentar wegen meiner Reise nach Schweiz. Was hältst du davon? Wird das schwer sein oder nicht? Also ich sag's dir, ich habe das noch nie gemacht, sowas. Alleine. Und ich habe auch nicht alleine, noch nie alleine gezählt. Ne? Das wird ein richtiger Kampf für mich sein, sozusagen. Alleine zu schlafen im Zelt. Ja. So draußen pennen habe ich schon gemacht, so Bundeswehrzeiten, ne? Das ist ja kein Problem, aber alleine noch nie. Deswegen wird das ein bisschen komisch sein. Na wie? So, okay Leute, ich bin zu Hause. Abonnieren, liken und bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.